würde da mal kurz reinschauen, was die da so gemacht haben. Auf jeden Fall gibt es auch wieder einen Titel, ein Lied. Da steht unten links, ja, Under the Tide von, keine Ahnung, diesen Namen kann ich jetzt nicht aussprechen. Okay, hier gibt es Kameras, aber mehr gibt's nicht. Also früher, wie man noch dieses